Wir haben viele gute Männer verloren. Kameraden von der Akademie? Ja. Ihr Team sollte nach dem Einsatz zurückkehren. Hat McCarver Sie überredet zu bleiben? Ja. Sie hatten nichts damit zu tun? Ja. Ich meine, nein. Jetzt hören Sie auf. Also, was jetzt? Wir waren alle bereit, Lennox zu jagen. Alle bis auf Sergeant Solomon. Es war nicht schwer, ihn zu überzeugen. Wir mussten Lennox stoppen. Er hatte meine Freunde erledigt. Was war also geplant? Es kracht und krammt die Brücke. Gehn mer weiter. So, müssen mer e bissel leisiger sei, weil da oben geht's gleich los. Schau, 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 schau. Sehr gut. Heute sind wir mal wieder mit uns, ich glaub, dass mer da sogar mit unsere zwei Kollegen unterwegs sind. Richtig, die zwei Schnapsdrosseln. Genau. Nicht zu verwechseln mit dem Vögelein, der Drossel, gell? So, nehmen mer gleich alles mit. Es wird wieder spaßig und witzig. Genau, und wir machen genau das, was wir in den letzten Ausgaben auch gemacht haben. Jede Menge Klamauk. Mit überdimensionierten Gegnern, die einfach viel zu viel aushalten. Genau so wie die das sagen. Ach ja Gott, dem Burm fallt nix mehr ein. Naja. Ja, ja, hast du gehört, ne? Atacuyo. Der Atacuyo, der ist ganz wichtig. Genau. Das ist doch so in der Art wie e Glaubensreligion, weißt? Der Atacuyo. Ah. Ah, bitteschön. Mit Blei durchsiebt. In Aluminium verliebt. Ja, ja, Atacuyo, du. Da friss. Ja, das hat jetzt zu viel gebracht, nämlich gar nix, ne? Ne? Nö. Ja, hallo, Schatzi. Also, ich hab keine Granaten mehr. Shit. Aber da e Stück zurück. Ich bin mir noch nicht sicher, gell, nur dass du Bescheid weißt. Ich bin mir noch nicht sicher, ob ich, den Teil werde ich noch einzeln hochladen, aber die letzte Etappe, das Gulag, muss ich dann leider, glaub ich, in zwei Teilen hochladen, weil das Gulag ist nämlich die wohl mit Abstand härteste Prüfung. Weil da wirft uns das Spiel nämlich alles entgegen. Schau dir den Hund an. Warum nicht gleich so? Keller, du Kellerassel, du. Na, kann ich auch. Trottel. Ja, genau. Das hast du jetzt davon. Was? Ich versteh ihn nicht. Ah, da, schau, Granaten. Genau. Jetzt muss der Idiot nachladen. Grad jetzt. Hä? Wo ist der? Ja, du brauchst nur herkommen, du Atacuyo, dann Atacuyo ich dir eine. Okay, da geht nix mehr. Gut. Granatenwerfer, den halten wir uns. Dann nehmen wir die M249 mit. Weißt, die hat wenigstens ein bissel einen Rums, die Bums. Ah! Ihr kleinen geilen Lüstlinge. Und im Winter tragen sie Fäustlinge. Ha, ha, ha. Keller. Ha! Medikit, Medikit, Medikit. Wennst du en ganzen Spaß haben willst, gell, dann besorgst du das Spiel, spielst das das erste Mal durch, auf normal, und steigerst di dann. Genau, auf dem schwersten Schwierigkeitsgrad Black Ops hast du dann net einmal mehr Medikits zur Heilung. Sehr gut. Wart einmal, ich glaub, da oben is aa irgendwas. Weißt du was? Wir werden uns jetzt einmal einen anderen Blickwinkel verschaffen. Weil diese Ereignisse sind's wert, dass du das einmal von oben anschaust. Net. Und den Granatwerfer, den halten wir uns bis zum Schluss. Ja, ja. Ich hab euch eh lieb. Und gehört hab ich euch aa, das passt. Jetzt muss der Honk erst nachladen. Jetzt hau erst. Du Wappler. Weißt, das ist typisch Keller. Er ist nicht unbedingt der Schnellste und auch nicht unbedingt der Langsamste, also mittendrin. Na, bitteschön, dankeschön. Danke für dies, danke für das. Ich bedanke mich mit Riesenspaß. Okay. Oh. Kurzer Augenblick. Dankeschön. Ich schau nämlich grad über den Aufnahmebildschirm, weißt du, da ist jetzt grad kurz das Spiel hängen geblieben. Das ist natürlich so unterhaltsam. Hast du was? Nein. Haben wir Raketen mit? Wo ist ein verstecktes Scharfschützengewehr, ihr Nierser? Ich habe nur vier Raketen. Das ist scheiße. Wurscht. Ja, haha! Kein einziges Medikit. Ich habe mir den Tag versüßt. Okay, jetzt nehmen wir wieder die Waffe da, diese. Ist das das Scharfschützengewehr? Na, das ist der. Ah! Das ist die zweitgute. Du Deppert, da hat's ihn glatt mit der Nase auf die Fressen gehaut. Was ist das? Nein. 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 Wo war denn hier die andere Waffe? Ich glaub, die war da unten. Die hab ich da unten liegen lassen. Ja, genau. Na, weil die ist runtergefallen wahrscheinlich. Ist wurscht. Machen wir schon, machen wir schon. Ja, ja, na zdravje, ja, ja. Sauf di net zu, du. Was ist das? Na. Au! Also, wir verschwinden da jetzt einmal. Wir gehen wieder zurück runter. Und dann werden wir ihnen das Fürchten lehren. Genau. Ja, da gibt's ja nichts mehr. Und außerdem, ich glaub, da unten liegen Medikits, die werden wir jetzt nicht brauchen. Weil die letzte Etappe vor der Brücke ist nämlich ganz schön, ganz schön, ja. Also die ist wirklich pädagogisch wertvoll. So, dann gehen wir da um mal schön. Ha, ja schau, was da alles liegt, hörst du. M249, vielleicht finden mer's ja. Ich würde mir den Arsch hochfreuen, wenn wir sie wiederfinden würden. Granaten, Raketen, Granaten, Raketen. Jawohl, dafür musste ich viel beten, ja. M249 Munition, sehr schön, her damit. So. Ja, da mal tauschen. Ja, was schießen denn die zwa Deppen? Aber das wissen se wahrscheinlich net amal selber. Aber ich will trotzdem da einer und mir dieses Stück grandiose Technik mitnehmen. Ah ja, genau, ich glaub, wir müssen da owi. Genau. Seid's ihr zwa jetzt so weit? Wann net, es kennt's doch gern was machen, wann's wollt's, es kennt's euch aa irgendwie, weiß ich net, mit was betätigen. Ihr könnt auch gern, wenn ihr die bleihaltige Liebe bevorzugt, diese auch durchziehen. Mir ist es ja scheißegal. Aber ich brauche Medikits, bevor wir weitergehen. Müssen wir da rauf. Genau. Begrüße. Ah ja. Viel is net. Wurscht, weiter geht's. Wir wollen über diese Brücke, drum such ich mir eine Lücke. Dort stach mich dann. Bleibt zusammen und beobachtet die Ecken. Oh. Dort stach mich dann eine Mücke. Plopp. Haha. Ja, du geile Sau. Ja, wir sind voll. Wir sind doch voll. Das find ich gar nicht toll. Drum ich mich auf die Seite roll und wie ein kleines Kind mal schmoll. So, Dankeschön. Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Dankeschön. Ah, siehst, das is a Sonnenaufgang, ha? Schaut das geil aus? Ja, da haben sie damals schon ans Ende der Karte blicken lassen. Vorsichtig, vorsichtig! Ja, ja, jetzt mal. Hat se ihm jetzt den Helm ausgezogen? Ein bissel, gell? Na genau. Also, Mechkadaver, greif weiter, hörst du. Beweg deinen Arsch. Aber seid vorsichtig. Was? Aufschießen? Wo is a Dosen zum Aufschießen? Ich hab keine gesehen. Was? Der will nach Trinidad, hast gehört? Ja, das wird wahrscheinlich jetzt teuer gewesen sein. In Zeiten wie diesen. Aha! So, Sergeant Keller Assel. Ja. Ducken S' Ihnen einmal. Da, was is mit dir los, hä? Du Watsen, du Schiecher. Uah! Ich glaab, die Jungs meinen's ernst, hä? Also jetzt schieß ich auf die, oh mein Gott, jetzt schieß ich auf die Kollegen. Her damit. Herst, der liegt umetum wie ein fauler Sack. Ein fauler Sack wie mit Reis oder so, keine Ahnung. Beilage Erbsen. Gut. Bitteschön, Meister der Pudelmütz. Das hat Sie jetzt nix gebracht. Super, es hat Sie aa nix gebracht. Bringt Sie da heute überhaupt irgendwas? Nein, da bringt Sie gar nix. Dann müssen wir's so machen. Ja, genau. Herst, jetzt steht mir da der Betonpflock im Weg, du. Ich sag das. Genau. Ah, schon wieder so ein Raketenwerfer-Dutsch. Au! Klar, wo steht denn der auf? Ah, da oben. Boink. Puh. Das war jetzt fast in die Hosen gegangen. Puh. Was? Ja, das glaub ich, das war nicht. Also, sich nur beschweren, was? Was, kriegen permanent Blei in die Nüsse und auf den Kopf, was? Und beschweren sich nur. Ich komm da nicht durch. Na, das mach ich. Kommst du wo nicht durch, das ich aa nicht mach. Okay, da, da. Was denn? Bin eh da. Da, bitteschön. Ja, genau. Ich such halt nur irgendwo eine Deckung. Kuckuck! Super, Kenny, du bist so. Naja. Die ist wieder irgendwo hingegangen, die Granaten. Ah. Was? Vaginale? Ich hab mir gedacht, das heißt marginal. Na gut, hab ich was dazugelernt. RPG! Na, McCarver, wir sind in einem Shooter. So, jetzt bin ich hin. Jetzt haben wir zu viel gespielt. Ah! Jetzt is mir die schwitzerte Suppen vom Kopf ins Höschen gerutscht. Puh. Wart a bissel. Jetzt brauchen wir den Schas da. Genau. Ah, shit. Na, lad noch, Depperter. So, jetzt braucht er wieder 3 Jahr, bis er nachgeladen hat. Das war eh logisch. Die Pflaume. Da siehst du, was sogar die mit dem Schild aushalten. Wahnsinn, du. Wahnsinn, du. Ja, ja. Recht hast. Darf ich mich auch beschweren. Ja, gegen die sind sie nicht immun. Das ist natürlich sehr fein. Ja, wie du siehst, es wurde natürlich alles hochprofessorisch, hochprofessionell vermint, gell? Schau her. Mehr uns da mal einen Weg freimachen. Beidseitig natürlich, gell? Weil dann laufen wir nicht in Gefahr, dass wir da in drei Minen einlaufen. Boah. Ah, da ist grad ein Flieger über uns drüber gefliegt. Na supi, schau. Ja, das ist Domino für Terroristen. Sehr gut. Ja, lass den Weg ein bisschen erleichtern, gell, das schadet nie. Nie. Primärziel erreicht. Ja, das freut mich jetzt. Da ist der Eingang, da vorne! Musst du so schreien, Alter? Ich weiß nicht. Was ist denn mit euch los? Aha. Ich hab ja gewusst, dass noch wer kommt. Wo ist der? Da ist der Raketendutsch. Jetzt geben mer Vollgas, Alter, schau, wie die Musik Gas gibt, Alter. Das ist ja Wahnsinn, ja. Ja, genau, ja, genau, du schau. RPG. Wow. Ah! Brauch halt ein Medikit. Ah, Chaos, Chaos. Jetzt bin ich hin. Konzentriert euch auf die Tür. So, keine Raketen aa nimmer. Toll. Ja, es liegen aber keine Raketen mehr da. Oder? Doch. Konzentriert euch auf die Tür, da ist die Tür. Primärziel erreicht. Jawohl, Baby. Der Dödel, Alter, was die aushalten, die Burm. Puh, so da. Dann gehen wir durch diese Tür und ab in die letzte Mission. Wie gesagt, ich glaub, die werd ich mir so in zwei Teil hochladen. Weil die ist nämlich relativ anstrengend. BZW. Das Spiel wirft uns nochmal alles entgegen. Ich gehe rein.